Bevor wir beginnen, schreibt in die Kommentare, von wo ihr heute Nacht zuhört und wie spät es bei euch ist. Es ist immer faszinierend zu sehen, wie Menschen aus aller Welt zur gleichen Zeit in diese antiken Mysterien eintauchen. Wenn euch diese Reisen in die Vergangenheit gefallen, abonniert den Kanal. Aber nur, wenn ihr wirklich Wert darin findet. Im tiefen, saphirblauen Wasser der Ägäis, nahe der kleinen Insel Antikythera, machten Schwammtaucher im Jahr 1900 eine Entdeckung, die unser Verständnis der antiken Welt für immer verändern sollte. Zwischen den Überresten eines römischen Handelsschiffes fanden sie nicht nur Statuen und Amphoren, sondern auch einen korrodierten, unscheinbaren Klumpen aus Bronze. Niemand ahnte, dass in diesem verkrusteten Relikt ein Mechanismus von so unfassbarer Komplexität schlummerte, dass er die Geschichte der Technologie neu schreiben würde. Guten Abend. Begleiten Sie mich auf eine Reise in die Tiefe. Nicht nur in die Tiefen des Mittelmeers, sondern auch in die Tiefen unserer eigenen Geschichte. Unsere Geschichte beginnt im Jahr 1900 in den stürmischen Gewässern nahe einer kleinen, unscheinbaren griechischen Insel namens Antikythera. Sie liegt wie ein Fels in der Brandung zwischen Kreta und dem Peloponnes, ein Ort, der seit jeher von Seeleuten gefürchtet wird. Im Frühling jenes Jahres suchte eine Gruppe von Schwammtauchern von der Insel Symi unter der Führung von Kapitän Dimitrios Kontos Schutz vor einem heftigen Sturm. Als die See sich beruhigte, beschlossen sie, die Gelegenheit zu nutzen und in diesen noch unerforschten Gewässern nach Schwämmen zu tauchen. Einer der Taucher, Elias Stadiatis, wagte den Abstieg in die kühle, blaue Stille. In etwa 45 Metern Tiefe erwartete er, den felsigen Meeresboden zu finden. Doch stattdessen erblickte er etwas Unheimliches. Eine Ansammlung von Körpern und Pferden, verrottend und unbeweglich. In Panik signalisierte er, an die Oberfläche gezogen zu werden. An Deck berichtete er mit zitternder Stimme von seinem grausamen Fund. Kapitän Kontos, ein erfahrener Seemann, glaubte ihm zunächst nicht, vermutete eine Stickstoffnarkose, den tiefen Rausch, der dem Verstand seltsame Streiche spielen kann. Doch er stieg selbst hinab, um sich zu überzeugen. Was er fand, war kein Friedhof, sondern etwas noch Erstaunlicheres. Die Überreste eines antiken römischen Handelsschiffes, beladen mit Kunstschätzen von unschätzbarem Wert. Die Leichen waren in Wahrheit meisterhaft gefertigte Bronze- und Marmorstatuen, die über 2 Jahrtausende auf dem Meeresgrund gelegen hatten. Dies war der Beginn der ersten großen Unterwasser-Archäologie-Expedition der Geschichte. Über Monate hinweg bargen die tapferen Taucher unter lebensgefährlichen Bedingungen eine Fülle von Artefakten, prächtige Statuen, Amphoren, Glaswaren und Münzen. Und zwischen all diesen offensichtlichen Schätzen lag ein unscheinbarer, korrodierter Klumpen aus Bronze und versteinertem Holz, kaum größer als ein großes Buch. Niemand ahnte damals, dass dieser unansehnliche Brocken die bedeutendste Entdeckung von allen war. Ein Fund, der unser Verständnis der antiken Welt für immer auf den Kopf stellen würde. Die aus dem Meer geborgenen Schätze wurden nach Athen gebracht und im Archäologischen Nationalmuseum ausgestellt. Sie sorgten für eine Sensation. Die Welt bestaunte die exquisite Handwerkskunst der Statuen, wie den sogenannten Jüngling von Antikythera oder den nachdenklichen Philosophenkopf. Diese Werke passten perfekt in das Bild, das man sich von der klassischen Antike gemacht hatte. Eine Welt der Kunst, der Philosophie und der monumentalen Architektur. Inmitten dieser Pracht fand der korrodierte Bronzeklumpen kaum Beachtung.
Er wurde katalogisiert und zusammen mit anderen, weniger spektakulären Fragmenten gelagert. Er war ein Rätsel gewiss, aber eines, für das niemand Zeit hatte. Doch das Objekt hatte sein eigenes Timing. Am 17. Mai 1902, fast 2 Jahre nach seiner Entdeckung, geschah etwas Unerwartetes. Der Klumpen, der langsam im Museum austrocknete, brach auseinander. Der Archäologe Valerius Stais bemerkte die Veränderung. Als er die aufgebrochenen Stücke genauer untersuchte, erstarrte er. Im Inneren des verkrusteten Materials offenbarte sich etwas, das dort nicht hingehörte. Ein Zahnrad, präzise geschnitten, mit dreieckigen Zähnen, wie man sie aus einer modernen Uhr kannte. Bei näherer Betrachtung kamen weitere Zahnräder zum Vorschein, fest miteinander verbacken, sowie Skalen und winzige griechische Inschriften, kaum lesbar unter der Patina der Jahrhunderte. Die Verwirrung war komplett. Was war das? Eine Art Navigationsinstrument? Ein Astrolabium? Vielleicht eine astronomische Uhr? Jede dieser Ideen schien absurd. Die Komplexität der Zahnräder war der bekannten Technologie der Griechen und Römer um Jahrhunderte, wenn nicht Jahrtausende voraus. Die vorherrschende Meinung war, dass so etwas im 1. Jahrhundert vor Christus unmöglich herzustellen war. Die einfachste Erklärung schien, dass es sich um ein späteres Objekt handelte, das zufällig in das Wrack geraten war, vielleicht eine byzantinische Uhr, die über Bord gefallen war. Und so wurde das größte Geheimnis des Wracks wieder weggeschlossen. Es war zu fortschrittlich, zu anomal, zu unglaublich, um wahr zu sein. Für die nächsten 50 Jahre verharrte der Mechanismus in einer Schublade, ein stiller Zeuge einer vergessenen technologischen Revolution, der geduldig auf einen Geist wartete, der bereit war, das Unmögliche in Betracht zu ziehen. Die Mitte des 20. Jahrhunderts brachte einen neuen Typus von Gelehrten hervor. Wissenschaftler, die sich mit der Geschichte ihrer eigenen Disziplin befassten. Einer der brillantesten unter ihnen war Derek de Solla Price, ein britischer Physiker und Wissenschaftshistoriker an der Universität Yale. Price war fasziniert von der Evolution wissenschaftlicher Instrumente und der verborgenen Geschichte der Technologie. Im Jahr 1951 stieß er während eines Besuchs in Athen auf die Fragmente des seltsamen Objekts aus dem Antikythera-Wrack. Wo andere nur einen korrodierten Klumpen Bronze sahen, erkannte Price sofort die Umrisse eines außergewöhnlichen Rätsels. Er verstand, dass dieses Objekt, sollte es authentisch sein, die gesamte Chronologie der technischen Entwicklung in Frage stellen würde. Für die nächsten 2 Jahrzehnte wurde der Mechanismus zu seiner Obsession. Er reiste unzählige Male nach Athen, studierte die Fragmente akribisch, entzifferte die winzigen Inschriften und versuchte die Anordnung der sichtbaren Zahnräder zu verstehen. Doch der wahre Durchbruch blieb ihm verwehrt, denn das Herz des Geräts war im Inneren der verbackenen Fragmente verborgen. Price wusste, er musste einen Weg finden, hineinzusehen, ohne das unersetzliche Artefakt zu zerstören. Die Lösung kam in Form modernster Technologie. In Zusammenarbeit mit dem griechischen Radiologen Charalambos Karakalos erhielt Price die Erlaubnis, die Fragmente mit Gammastrahlen und Röntgenstrahlen zu durchleuchten. Es war ein heikler Prozess, doch die Ergebnisse waren atemberaubend. Langsam, Bild für Bild, enthüllten die unsichtbaren Strahlen die verborgene innere Struktur. Sie zeigten ein komplexes System von mindestens 30 ineinandergreifenden Zahnrädern, die mit einer Präzision gefertigt waren, die man in Europa erst wieder in den großen Kathedraluhren des 14. Jahrhunderts erreichen sollte.
Price identifizierte ein epizyklisches Getriebesystem und, was am schockierendsten war, ein Differentialgetriebe. Diese Vorrichtung, die es ermöglicht, zwei verschiedene Rotationsgeschwindigkeiten zu addieren oder zu subtrahieren, galt als Erfindung des 16. Jahrhunderts. 1974 veröffentlichte Price seine bahnbrechenden Erkenntnisse im Magazin Scientific American unter dem Titel Gears from the Greeks. Er schlug vor, dass das Gerät ein astronomischer Rechner war, der die Bewegungen von Sonne, Mond und möglicherweise den Planeten vorhersagte. Seine Arbeit war revolutionär, aber auch umstritten. Doch er hatte die Tür aufgestoßen und den Weg für alle zukünftige Forschung geebnet. Um ein Objekt wie den Antikythera-Mechanismus zu verstehen, müssen wir die Maschine selbst für einen Moment verlassen und die Welt betreten, die sie hervorgebracht hat. Es ist eine Welt, die oft im Schatten des klassischen Athens oder des imperialen Roms steht, aber in vielerlei Hinsicht dynamischer und intellektuell fruchtbarer war als beide. Willkommen im Hellenismus. Diese Ära, die mit den Eroberungen Alexanders des Großen um 323 v. Chr. begann, war eine Zeit der Fusion, des Austauschs und der Innovation. Alexanders Reich zerschlug die alten Grenzen zwischen Griechenland, Ägypten, Persien und Babylonien. Es entstand eine globalisierte Welt, in der Ideen, Waren und Menschen über weite Strecken reisten. Das geistige Zentrum dieser neuen Welt war nicht mehr Athen, sondern Alexandria in Ägypten. Hier, in der großen Bibliothek und dem angeschlossenen Museum, versammelten sich die brillantesten Köpfe der Zeit. Sie hatten Zugang zu einem Wissensschatz, der ohnegleichen war, die gesammelten Werke der griechischen Philosophen, die jahrtausendealten astronomischen Aufzeichnungen der Babylonier und die Ingenieurskunst der Ägypter. In diesem Schmelztiegel entstand ein neuer, wissenschaftlicher Geist. Man begnügte sich nicht mehr mit den rein philosophischen Kosmologien eines Platon oder Aristoteles. Man wollte den Kosmos nicht nur beschreiben, sondern ihn berechnen, seine Zyklen vorhersagen. Die Geometrie des Euklid lieferte die mathematische Sprache, um den Raum zu beschreiben. Astronomen wie Hipparchos von En-Rhodos, der möglicherweise auf der Insel lebte, von der das Schiff seine Reise antrat, verfeinerten die babylonischen Daten und entwickelten anspruchsvolle geometrische Modelle, um die unregelmäßigen Bewegungen der Himmelskörper zu erklären. Sie verstanden, dass der Kosmos eine geordnete, vorhersagbare Maschine war, ein Kosmos im wahrsten Sinne des Wortes. Der Antikythera-Mechanismus war kein plötzlicher, unerklärlicher Geniestreich. Er war die logische, physische Manifestation dieses hellenistischen Weltbildes. Er war die Verkörperung der Idee, dass die komplexen, göttlichen Tänze am Nachthimmel in der präzisen, berechenbaren Sprache von Zahnrädern und Bronze ausgedrückt werden konnten. Er war der Höhepunkt einer vergessenen Tradition, in der Philosophie, Mathematik und Handwerkskunst zu einer Einheit verschmolzen. Wenn wir uns von dem ersten Schock über die Existenz eines solchen Artefakts erholen, stellt sich die drängendste aller Fragen: Was genau tat dieses Gerät? Die Antwort, die sich langsam aus den korrodierten Fragmenten schält, ist ebenso elegant wie tiefgründig. Der Mechanismus von Antikythera war kein Navigationsinstrument im eigentlichen Sinne und schon gar keine Waffe. Er war ein mechanischer Kosmos, ein tragbares Planetarium, das die komplexen und überlappenden Rhythmen des Himmels abbildete. Auf seiner Vorderseite, dem einst glänzenden Hauptzifferblatt, befand sich eine Darstellung des Himmelsgewölbes. Ein Zeiger für die Sonne zeigte ihre Position im Zodiak an, während ein zweiter, komplexerer Zeiger
die Position und die Phase des Mondes nachzeichnete. Doch die wahre Genialität offenbarte sich auf der Rückseite. Hier befanden sich zwei große, spiralförmige Zifferblätter. Das obere war dem sogenannten metonischen Zyklus gewidmet, einem Zeitraum von 19 Jahren oder 235 Mondmonaten, der es ermöglichte, den Mondkalender mit dem Sonnenjahr in Einklang zu bringen. Dies war für die Festlegung religiöser Feste und landwirtschaftlicher Zyklen von entscheidender Bedeutung. Darunter befand sich eine noch erstaunlichere Anzeige: der Saros-Zyklus. Dieser Zyklus von etwas mehr als 18 Jahren sagte mit bemerkenswerter Genauigkeit voraus, wann Sonnen- und Mondfinsternisse auftreten würden. Kleine Inschriften neben den Markierungen gaben sogar Hinweise auf die erwartete Art und Stunde der Finsternis. Ein kleineres, untergeordnetes Zifferblatt verfolgte den 4-jährigen Zyklus der Panhellenischen Spiele, einschließlich der berühmten Spiele in Olympia. Das Gerät war also nicht nur ein astronomisches Werkzeug, sondern auch ein sozialer und religiöser Kalender, der das gesamte griechische Leben, von der Ernte bis zum Gottesdienst, von der Politik bis zum Sport, in den Rhythmus des Kosmos einbettete. Es war eine materielle Manifestation der pythagoreischen Idee einer Harmonie der Sphären, ein Versuch, die göttliche Ordnung des Universums in der greifbaren Welt aus Messing und Bronze nachzubilden. Während die äußeren Zifferblätter des Mechanismus von seiner Funktion zeugen, liegt sein wahres Wunder im Verborgenen. Erst die Durchleuchtung der Fragmente mit modernster Röntgentechnologie und Computertomographie enthüllte das Innenleben, ein Räderwerk von einer Komplexität, die man bis dahin für unmöglich gehalten hatte. In dem kaum schuhkartongroßen Gehäuse befanden sich mindestens 30, vielleicht sogar mehr, präzise gefertigte Zahnräder aus Bronze. Jedes einzelne war so konzipiert, dass es eine spezifische astronomische Bewegung übersetzte und übertrug. Die Zähne waren nicht grob gefeilt, sondern sorgfältig als gleichseitige Dreiecke geformt, um eine reibungslose und genaue Kraftübertragung zu gewährleisten. Das schockierendste Element, das die Forscher entdeckten, war ein sogenanntes Differentialgetriebe. Dieses raffinierte System von Zahnrädern, das sich auf anderen Zahnrädern dreht, erlaubt die Addition oder Subtraktion von zwei verschiedenen Rotationsgeschwindigkeiten. Im Mechanismus wurde es genutzt, um die Bewegung der Sonne von der Bewegung des Mondes zu subtrahieren und so die stets wechselnde Mondphase auf dem vorderen Zifferblatt anzuzeigen. Ein solches Bauteil galt bisher als Erfindung des 16. Jahrhunderts. Seine Anwesenheit in einem antiken Gerät warf die gesamte Geschichte der Technik über den Haufen. Doch die Genialität endete hier nicht. Die Erbauer des Mechanismus wussten, dass der Mond sich nicht mit konstanter Geschwindigkeit um die Erde bewegt. Er beschleunigt und verlangsamt sich auf seiner elliptischen Bahn. Um diese Anomalie zu modellieren, griffen sie zu einem weiteren Trick: einem System aus epizyklischen Zahnrädern, bei dem ein Zahnrad auf einem Stift montiert war, der von einem anderen Zahnrad getragen wurde. Dies erzeugte eine variable Geschwindigkeit, die der beobachteten Bewegung des Mondes erstaunlich nahe kam. Es war eine mechanische Umsetzung der astronomischen Theorien des Hipparchus, eine Vorwegnahme der Keplerschen Gesetze, ausgedrückt nicht in Formeln, sondern in den stillen, präzisen Zähnen von Bronzezahnrädern. Die stille Eleganz dieser mechanischen Lösung spricht Bände über das verlorene Wissen der antiken Welt. So beeindruckend die Zahnräder auch sind, sie allein erzählen nur die halbe Geschichte. Ein entscheidender Durchbruch im Verständnis des Mechanismus
kam nicht von Ingenieuren, sondern von Philologen und Epigraphikern. Über die Jahrzehnte hinweg hatten Forscher winzige griechische Buchstaben auf den Oberflächen der Fragmente bemerkt, doch die Korrosion machte sie fast unleserlich. Die Anwendung einer Technik namens Polynomial Texture Mapping, die Dutzende von Fotos einer Oberfläche unter verschiedenen Lichtwinkeln kombiniert, wirkte wie ein Wunder. Plötzlich traten Tausende von Zeichen aus dem Dunkel der Jahrtausende hervor, eingraviert in einer Höhe von kaum mehr als 1 Millimeter. Was sie enthüllten, war nichts Geringeres als die Gebrauchsanweisung des Geräts. Die Inschriften beschrieben detailliert die Funktion der Zifferblätter und Zeiger. Sie erklärten die astronomischen Zyklen, die das Gerät abbildete, und lieferten Kontext zu den angezeigten Phänomenen. So fanden sich auf dem Saros-Zifferblatt nicht nur Markierungen für Finsternisse, sondern auch Glyphen, die Farbe und Größe einer erwarteten Mondfinsternis beschrieben. Die Texte bestätigten, dass der Kalender auf dem metonischen Zifferblatt einem korinthischen Schema folgte, was auf eine mögliche Herkunft des Geräts oder seines Besitzers aus dem nordwestgriechischen Raum oder einer seiner Kolonien wie Syrakus hindeutete. Die Entzifferung der Inschriften war der Moment, in dem der Mechanismus seine Anonymität verlor. Er war kein mystisches Alien-Artefakt mehr, sondern ein zutiefst menschliches Produkt der griechischen Kultur. Die Sprache war die der Astronomen und Philosophen jener Zeit, präzise und beschreibend. Die Texte waren nicht esoterisch oder geheimnisvoll, sondern didaktisch. Sie sollten einem gebildeten Benutzer helfen, den Kosmos zu verstehen, so wie die Griechen ihn verstanden. Dieses Handbuch in Bronze ist vielleicht der größte Schatz von allen, denn es ist eine direkte, unverfälschte Stimme aus der Werkstatt eines antiken Genies, die uns über 2 Jahrtausende hinweg erreicht. Mit dem Wissen, was der Mechanismus tat und wie er es tat, bleibt die letzte, vielleicht faszinierendste Frage: Wer? Wer besaß das Genie, dieses Wunderwerk zu entwerfen und zu bauen? Eine definitive Antwort liegt wahrscheinlich für immer auf dem Meeresgrund. Doch die Spuren führen uns an einen bestimmten Ort: die Insel Rhodos. Im 2. und 1. Jahrhundert vor Christus war Rhodos nicht nur ein Handelszentrum, sondern auch ein pulsierendes Herz der Wissenschaft, insbesondere der Astronomie und der Mechanik. Hier wirkte Hipparchos von Nicaea, der vielleicht größte Astronom der Antike. Er katalogisierte über 850 Sterne, entdeckte die Präzession der Äquinoxien und entwickelte komplexe geometrische Modelle, um die unregelmäßige Bewegung des Mondes zu erklären. Genau jene Anomalie, die der Mechanismus so brillant mechanisch löst. Es ist kaum vorstellbar, dass der Erbauer des Geräts nicht tief von Hipparchos Arbeit beeinflusst war. Ein weiterer Geist, der über Rhodos schwebt, ist der des Poseidonios, ein Universalgelehrter und stoischer Philosoph, der eine Schule auf der Insel betrieb. Der römische Redner und Politiker Cicero schrieb, er habe persönlich eine solche Sphäre gesehen, die von Poseidonios konstruiert worden war und die Bewegungen von Sonne, Mond und den 5 Planeten nachbildete. Cicero erwähnt auch ein älteres, ähnliches Gerät, das vom römischen General Marcellus nach der Eroberung von Syrakus im Jahr 212 vor Christus erbeutet wurde und das dem legendären Archimedes zugeschrieben wurde. Archimedes war der unbestrittene Meister der Mechanik seiner Zeit. Obwohl der Antikythera-Mechanismus selbst etwa 1 Jahrhundert nach Archimedes Tod gebaut wurde, scheint er das Endprodukt einer Tradition zu sein, die mit Archimedes begann und auf Rhodos durch Gelehrte wie Hipparchos und Poseidonios
perfektioniert wurde. Wir können keinen einzelnen Namen auf das Gerät gravieren. Es ist kein Werk eines einsamen Genies, sondern das Erbe einer ganzen wissenschaftlichen Kultur, einer Kette brillanter Köpfe, die über Generationen hinweg Wissen aufbauten und weitergaben. Der Schöpfer war nicht nur ein Mensch, sondern eine ganze Epoche des intellektuellen Wagemuts. Nachdem wir die schwindelerregende Komplexität des Mechanismus ergründet haben, drängt sich eine fundamentale Frage in den Vordergrund. Eine Frage, die das Herzstück seines Geheimnisses berührt. Wozu diente er? Wofür wurde dieses Wunderwerk der Ingenieurskunst tatsächlich geschaffen? Lange Zeit hielt sich die populäre Vorstellung, es müsse ein Navigationsinstrument gewesen sein, ein geheimer Kompass für antike Seefahrer, der ihnen half, die Weiten des Mittelmeers zu bezwingen. Es ist ein romantisches Bild, ein Kapitän, der bei stürmischer See auf ein bronzenes Kästchen blickt, um seinen Kurs zu bestimmen. Doch bei näherer Betrachtung zerfällt dieses Bild. Der Mechanismus ist exquisit, aber auch empfindlich. Seine feinen Zeiger und komplexen Zahnräder wären den rauen Bedingungen an Bord eines Schiffes kaum gewachsen. Salzige Gischt, die ständige Bewegung, all das wäre der Feind seiner präzisen Funktion. Noch wichtiger ist, dass das, was er anzeigt, die Zyklen von Sonne und Mond, Finsternisse, die Termine panhellenischer Spiele, für die Navigation von Punkt A nach Punkt B nur von begrenztem Nutzen ist. Antike Seeleute navigierten nach den Sternen. Ja, aber sie nutzten dafür den sichtbaren Sternenhimmel, die Position des Polarsterns und die Küstenlinien. Nicht ein Gerät, das primär planetarische und kalendarische Zyklen berechnet. Die Wahrheit ist wahrscheinlich subtiler und intellektueller. Der Mechanismus war wohl kein Werkzeug für den Körper, sondern für den Geist. Er war keine Seekarte, sondern eine Karte des Kosmos. Stellen Sie sich das Gerät im Arbeitszimmer eines Philosophen oder Astronomen vor oder im Palast eines wohlhabenden, gebildeten Mäzens. Hier entfaltet es seinen wahren Zweck. Es ist ein Lehrmittel, ein Demonstrationsgerät, das die himmlische Ordnung, wie sie die Griechen verstanden, greifbar macht. Es ist die Philosophie von Platon und Aristoteles in Bronze gegossen. Die Vorstellung eines geordneten, berechenbaren Universums, einer göttlichen Kosmos-Uhr. Indem man an der Kurbel drehte, konnte man in die Zukunft und Vergangenheit reisen, die himmlischen Ballette beobachten und die Regelmäßigkeit hinter dem scheinbaren Chaos verstehen. Er war ein Statement. Wir können den Himmel nicht nur beobachten, wir können seine Gesetze verstehen und in einer Maschine nachbilden. Es war ein Statussymbol des Wissens, ein philosophisches Meisterwerk, das die Harmonie der Sphären auf die Erde brachte. Der Mechanismus von Antikythera steht nicht nur als einzelnes Objekt vor uns, sondern auch als ein beunruhigendes Echo. Ein Echo aus einer Welt, deren technologische Fähigkeiten wir möglicherweise sträflich unterschätzt haben. Wenn die Griechen des 2. Jahrhunderts vor Christus in der Lage waren, ein solches Gerät zu bauen, wirft das unweigerlich die Frage auf: Was haben sie noch gebaut? Was wissen wir nicht? Dieses eine Schiffswrack, ein zufälliger Schnappschuss der Geschichte, hat uns dieses eine Artefakt bewahrt. Wie viele andere solcher Wunderwerke mögen in den Tiefen des Meeres liegen, unter dem Sand der Wüsten begraben sein oder, was am wahrscheinlichsten ist, einfach im Laufe der Jahrhunderte eingeschmolzen und wiederverwendet worden sein. Die antiken Texte selbst geben uns Hinweise. Cicero schreibt voller Bewunderung von 2 Sphären,
die von dem großen Archimedes von Syrakus konstruiert wurden. Eine davon war eine massive Himmelskugel, die andere ein Planetarium, das die Bewegungen von Sonne, Mond und den 5 bekannten Planeten mit verblüffender Genauigkeit nachbildete. Cicero beschreibt, wie eine einzige Umdrehung die komplexen und unterschiedlichen Bahnen der Himmelskörper simulierte. Klingt das nicht vertraut? Es ist eine fast perfekte Beschreibung der Funktion des Antikythera-Mechanismus. War das Gerät aus dem Wrack vielleicht eine Weiterentwicklung der Erfindung des Archimedes? Oder Teil einer ganzen Tradition solcher Maschinen? Denken wir auch an Heron von Alexandria, der im 1. Jahrhundert nach Christus lebte. Er beschrieb und baute Automaten, die von Wasser, Dampf oder fallenden Gewichten angetrieben wurden. Von sich öffnenden Tempeltüren bis hin zu einem primitiven Dampfmotor, der Aeolipile. Dies waren keine reinen Spielereien, sondern Anwendungen komplexer mechanischer und pneumatischer Prinzipien. All dies deutet darauf hin, dass die hellenistische Welt eine Blütezeit der Feinmechanik erlebte. Eine Art mini-industrielle Revolution, deren Produkte und Wissen größtenteils verloren gingen. Der Niedergang Roms, der Brand der Bibliothek von Alexandria, Kriege und der Zerfall von Handelsrouten, all das führte dazu, dass das empfindliche Ökosystem aus Handwerkern, Mäzenen und Gelehrten, das solche Technologien hervorbrachte, zusammenbrach. Das Wissen verschwand nicht über Nacht, es erodierte langsam, bis nur noch Echos in alten Texten und ein einziges, verkrustetes Bronzeobjekt vom Meeresgrund übrig blieben. So einzigartig der Mechanismus von Antikythera auch erscheinen mag, er entstand nicht in einem technologischen Vakuum. Um seine Bedeutung wirklich zu ermessen, müssen wir ihn in den Kontext der astronomischen Instrumente seiner Zeit und der nachfolgenden Jahrhunderte einordnen. Das bekannteste und langlebigste dieser Instrumente ist zweifellos das Astrolabium. Es wurde wahrscheinlich nach dem Mechanismus entwickelt und perfektioniert und wurde zum wichtigsten astronomischen Werkzeug für über 1000 Jahre, das in der griechischen, islamischen und mittelalterlichen europäischen Welt gleichermaßen geschätzt wurde. Auf den ersten Blick mag es eine Verwandtschaft geben. Beide sind aus Metall. Beide befassen sich mit den Sternen. Doch der konzeptionelle Unterschied ist gewaltig. Ein Astrolabium ist im Wesentlichen ein zweidimensionales, analoges Rechengerät. Es ist eine Projektion der Himmelskugel auf eine flache Ebene. Man kann damit die Höhe von Sternen messen, die Zeit bestimmen und die Positionen der Gestirne für einen bestimmten Moment ermitteln. Es ist ein geniales, vielseitiges Werkzeug, aber es ist statisch. Es zeigt den Himmel, wie er jetzt ist. Der Mechanismus von Antikythera hingegen ist dynamisch. Er ist ein vierdimensionales Gerät. Es modelliert die 3 Dimensionen des Raumes über die Zeit. Er sagt voraus. Er rechnet nicht nur, er simuliert. Während das Astrolabium eine Momentaufnahme des Himmels ist der Mechanismus ein ganzer Film, der vorwärts und rückwärts abgespielt werden kann. Er steht damit auf einer völlig anderen Stufe der Komplexität. Neben dem Astrolabium gab es andere, einfachere Geräte, die den Weg ebneten. Der Gnomon, im Grunde ein einfacher Stab im Boden, war eines der ältesten Werkzeuge, um den Lauf der Sonne und die Jahreszeiten zu verfolgen. Armillarsphären, komplexe Modelle aus ineinandergreifenden Ringen, die die wichtigsten Kreise des Himmels darstellten, dienten als dreidimensionale Sternenkarten. Diese Instrumente zeigen eine lange Tradition der Beobachtung und Messung. Sie waren die Vorläufer, die das Wissen und die geometrischen Grundlagen schufen,
auf denen der Mechanismus aufbauen konnte. Doch der Sprung von diesen Geräten zu einem komplexen, zahnradgetriebenen Vorhersagecomputer war monumental. Er war der technologische Gipfel dieser antiken Tradition. Ein Sprung von der reinen Beobachtung zur mechanischen Berechnung der Zukunft. Ein Gipfel, der nach seinem Verschwinden für über ein Jahrtausend unerreicht bleiben sollte. Die Geschichte des Antikythera-Mechanismus endet nicht mit seiner Entdeckung auf dem Meeresgrund. Ein ebenso faszinierendes Kapitel ist seine Wiedergeburt im 21. Jahrhundert. Die mühsame und brillante Arbeit, ihn aus seinen Fragmenten neu zu erschaffen. Diese modernen Rekonstruktionen sind mehr als nur Kopien. Sie sind der ultimative Test unseres Verständnisses. Sie sind eine Form der experimentellen Archäologie, bei der Theorien in funktionierendes Metall umgesetzt werden müssen. Die Reise begann mit den ersten schematischen Diagrammen von Derek de Solla Price in den 1970er Jahren. Doch es war der britische Uhrmacher und Forscher Michael Wright, der als erster einen entscheidenden Durchbruch erzielte. Mit begrenztem Zugang zu den Originalen und unter Verwendung einer frühen Form der Röntgentomographie baute er in jahrelanger, geduldiger Arbeit das erste weitgehend funktionierende Modell. Er war der Erste, der die geniale epizyklische Übersetzung zur Modellierung der Mondbewegung korrekt identifizierte und nachbaute. Seine Arbeit bewies, dass die Rekonstruktion nicht nur theoretisch möglich, sondern praktisch umsetzbar war. Der nächste Quantensprung kam mit dem Antikythera Mechanism Research Project, einem internationalen Team von Wissenschaftlern. Mit Hilfe modernster 3D-Röntgenscanner und hochauflösender Oberflächenfotografie konnten sie in das Innere der verkrusteten Fragmente blicken, ohne sie zu beschädigen. Sie zählten jeden einzelnen Zahn der verborgenen Zahnräder, entzifferten die fast unsichtbaren Inschriften auf den Oberflächen und erstellten ein umfassendes digitales Modell. Basierend auf diesen Daten entstanden neue, noch genauere Rekonstruktionen. Diese modernen Nachbauten sind atemberaubende Kunstwerke aus Bronze und Messing. Wenn man heute eine dieser Maschinen sieht und an der Kurbel dreht, geschieht etwas Magisches. Man hört das leise, präzise Klicken der ineinandergreifenden Zahnräder. Man sieht, wie sich die Zeiger in ihren komplexen, ungleichmäßigen Rhythmen über die Zifferblätter bewegen, wie der Mondphasenzeiger rotiert und wie die Finsternisvorhersagen in ihre Position gleiten. In diesem Moment schließt sich ein Kreis über 2200 Jahre. Es ist ein Dialog mit dem unbekannten Ingenieur von damals. Jeder funktionierende Nachbau ist eine Bestätigung seines Genies und ein Denkmal für die menschliche Neugier. Sowohl die Antike, die den Kosmos verstehen wollte, als auch die Moderne, die dieses verlorene Wissen wiederentdeckt hat. Als die Fragmente des Mechanismus im 20. Jahrhundert untersucht wurden, standen die Forscher vor einem quälenden Dilemma. Die korrodierten Bronzestücke waren wie ein versteinertes Buch, dessen Seiten untrennbar zusammengeklebt waren. Jede physische Anstrengung, sie zu trennen, um das Innenleben zu studieren, hätte die unschätzbaren Artefakte für immer zerstört. Die Geheimnisse schienen für immer in Bronze versiegelt. Doch dann kam eine neue Art von Archäologie zur Hilfe. Eine, die nicht mit Pinsel und Spitzkelle arbeitet, sondern mit Photonen und Algorithmen. In den frühen 2000er Jahren wurde das Antikythera Mechanism Research Project ins Leben gerufen, eine internationale Zusammenarbeit von Wissenschaftlern, die modernste bildgebende Verfahren einsetzten. Das Herzstück ihrer Untersuchung war ein speziell angefertigter 3D-Röntgen-Computertomograph. Dieses 8 Tonnen schwere Gerät
konnte die Fragmente mit einer Präzision durchleuchten, die frühere Versuche weit in den Schatten stellte. Schicht für Schicht, Mikrometer für Mikrometer wurde das Innere des Mechanismus digital rekonstruiert. Zum ersten Mal konnten die Forscher die exakte Anordnung der Zahnräder sehen, ihre Zähnezahl bestimmen und die komplexen Verbindungen zwischen ihnen nachvollziehen, ohne das Objekt auch nur zu berühren. Es war, als ob sie eine Geisterversion der Maschine erschaffen hätten, perfekt erhalten und funktionstüchtig. Parallel dazu kam eine weitere Technik zum Einsatz: Polynomial Texture Mapping oder PTM. Dabei werden Dutzende von Fotos einer Oberfläche unter verschiedenen Lichtwinkeln aufgenommen. Eine Software kombiniert diese Bilder dann zu einem interaktiven Modell, das es dem Betrachter ermöglicht, das Licht virtuell zu bewegen und so feinste, mit bloßem Auge unsichtbare Details sichtbar zu machen. Auf diese Weise wurden Tausende von Zeichen der winzigen griechischen Inschriften auf den Oberflächen des Mechanismus entziffert. Diese Inschriften waren im Grunde eine Bedienungsanleitung, die die astronomischen Zyklen und die Funktionen des Geräts erklärte. Das schweigende Artefakt begann zu sprechen, und seine Worte enthüllten eine Komplexität, die alle Erwartungen übertraf. Um den Mechanismus von Antikythera wirklich zu verstehen, müssen wir eine Reise antreten, nicht nur durch die Zeit, sondern auch in eine andere Weltsicht. Wir müssen den Kosmos durch die Augen eines antiken griechischen Astronomen betrachten. Für ihn war das Universum kein unendlicher kalter Raum, sondern ein geordnetes, harmonisches und göttliches Ganzes. Ein wahrer Kosmos. Im Zentrum dieses Universums stand unerschütterlich die Erde. Um sie herum, in einem majestätischen und ewigen Ballett, tanzten die Himmelskörper. Jeder von ihnen, der Mond, die Sonne und die 5 mit bloßem Auge sichtbaren Planeten, war an einer eigenen, unsichtbaren, kristallinen Sphäre befestigt. Diese Sphären, perfekt rund, drehten sich mit unterschiedlichen, aber absolut konstanten Geschwindigkeiten um die Erde. Jenseits der Saturnsphäre befand sich die letzte und größte Sphäre, die der Fixsterne, die sich als Einheit einmal am Tag um die Erde drehte und so den Wechsel von Tag und Nacht bewirkte. Dieses geozentrische Modell war nicht nur eine wissenschaftliche Hypothese. Es war tief in der Philosophie von Platon und Aristoteles verwurzelt. Für sie war der Kreis die perfekteste geometrische Form und die gleichmäßige Kreisbewegung die einzig passende für die göttlichen Himmelskörper. Die sublunare Welt, also alles unterhalb der Mondsphäre, war ein Ort der Veränderung, des Verfalls und der Unvollkommenheit. Die himmlische Welt darüber war ewig, unveränderlich und perfekt. Der Mechanismus von Antikythera ist die physische Verkörperung dieser Weltanschauung. Er ist kein abstraktes Rechenwerkzeug im modernen Sinne. Er ist ein Miniaturkosmos aus Bronze und Zahnrädern, ein philosophisches Instrument, das geschaffen wurde, um die göttliche Harmonie der Sphären nachzubilden. Jedes Zahnrad, das sich dreht, ist ein Echo der himmlischen Bewegung, ein Versuch, das große kosmische Ballett in den Händen eines Menschen haltbar zu machen und seine Rhythmen vorherzusagen. Er ist die Übersetzung einer metaphysischen Ordnung in eine mechanische Realität. Während die Bewegung von Sonne, Mond und Fixsternen relativ einfach und regelmäßig erschien, stellten 5 Himmelskörper die griechischen Astronomen vor ein gewaltiges Rätsel. Die Planeten. Ihr Name, Planetes, bedeutet auf Griechisch Wanderer. Und das beschreibt ihr Verhalten perfekt. Sie zogen nicht in gleichmäßigen Bögen über den Himmel, sondern schienen ihren eigenen, launischen Willen zu haben.
Sie wurden heller und dunkler, änderten ihre Geschwindigkeit und vollführten das verwirrendste aller Manöver: die retrograde Bewegung. Über Wochen hinweg schien ein Planet wie Mars langsamer zu werden, anzuhalten und dann für eine Weile rückwärts über den Himmel zu ziehen, bevor er seine normale Vorwärtsbewegung wieder aufnahm. Wie konnte diese offensichtliche Unregelmäßigkeit mit der philosophischen Forderung nach perfekter, gleichmäßiger Kreisbewegung in Einklang gebracht werden? Die Lösung war eines der genialsten Konzepte der antiken Astronomie: das System der Epizykel und Differenten. Man stellte sich vor, dass ein Planet sich nicht direkt auf seiner Hauptbahn um die Erde bewegte. Stattdessen kreiste er auf einem kleineren Kreis, dem Epizykel. Das Zentrum dieses Epizykels bewegte sich wiederum auf der großen Hauptbahn, dem Differenten, um die Erde. Durch die geschickte Kombination der Radien und Geschwindigkeiten dieser beiden Kreisbewegungen konnte die scheinbare Rückwärtsbewegung eines Planeten mathematisch perfekt nachgebildet werden, ohne das Grundprinzip der Kreisbewegung aufzugeben. Die große Frage war: Konnte der Mechanismus von Antikythera dieses komplexe himmlische Getriebe modellieren? Die CT-Scans lieferten die Antwort. Sie enthüllten ein unglaublich raffiniertes System von Zahnrädern für die Anzeige der Mondphase und Geschwindigkeit, das eine Variation der Umlaufgeschwindigkeit des Mondes simulierte, ein sogenanntes Stift-Schlitz-System. Dies war der erste Beweis für eine mechanische Umsetzung der Theorie der Epizykel. Obwohl die Zahnräder für die 5 Planeten größtenteils verloren sind, deuten die Inschriften und die verbleibenden Strukturen darauf hin, dass für jeden Wanderer ein ähnlich komplexes Getriebe existierte. Der Mechanismus war nicht nur ein Kalender, er war ein mechanisches Planetarium, das das anspruchsvollste astronomische Problem seiner Zeit löste. Auf der Rückseite des Mechanismus befindet sich eine der beeindruckendsten Anzeigen des gesamten Geräts: eine große, in 4 Windungen angelegte Spirale. Dies war kein Teil des Planetariums, sondern diente einem noch dramatischeren Zweck: der Vorhersage von Finsternissen. In der Antike waren Sonnen- und Mondfinsternisse keine bloßen astronomischen Ereignisse. Sie waren furchteinflößende Omen, göttliche Zeichen, die Kriege, Hungersnöte oder den Tod von Königen ankündigen konnten. Die Fähigkeit, diese Ereignisse vorauszusagen, war daher nicht nur wissenschaftlich wertvoll, sondern verlieh auch immense Macht und Prestige. Der Schlüssel zur Vorhersage lag in der Entdeckung eines langen, sich wiederholenden Musters, des sogenannten Saros-Zyklus. Dieser Zyklus, der eine Periode von 223 synodischen Monaten umfasst, das sind etwa 18 Jahre, 11 Tage und 8 Stunden, beschreibt den Zeitraum, nachdem Sonne, Mond und Erde wieder in fast exakt derselben Konstellation zueinander stehen. Eine Finsternis, die heute stattfindet, wird sich also in einem Saros-Zyklus mit sehr ähnlichen Eigenschaften wiederholen. Diese monumentale Entdeckung war jedoch keine griechische Leistung. Sie war das Ergebnis von Jahrhunderten geduldiger, Nacht für Nacht durchgeführter Beobachtungen durch babylonische Priesterastronomen, die ihre Daten akribisch auf Keilschrifttafeln festhielten. Die Griechen übernahmen dieses empirische Wissen und integrierten es in ihre mathematischen Modelle des Kosmos. Der Mechanismus von Antikythera ist der spektakulärste Beweis für diesen Wissenstransfer. Die Saros-Spirale auf seiner Rückseite hat genau 223 Markierungen für die Monate des Zyklus. Ein Zeiger, der sich langsam entlang dieser Spirale bewegte, zeigte an, in welchem Monat eine Sonnen- oder Mondfinsternis wahrscheinlich war.
Kleine griechische Buchstaben, sogenannte Glyphen, an den Markierungen gaben sogar zusätzliche Informationen, wie zum Beispiel S für Selene oder I für Helios und möglicherweise sogar die Stunde des Ereignisses. Das Gerät war somit nicht nur ein Modell des Kosmos, sondern auch ein Orakel, das die Schatten, die über die Welt fallen würden, Jahrzehnte im Voraus ankündigen konnte. Wenden wir unsere Aufmerksamkeit nun sanft von den großen kosmischen Zyklen ab und betrachten eine Funktion des Mechanismus, die ihn tief im Herzen der griechischen Kultur verankert. Auf der Rückseite, unterhalb des Meton-Zyklus, befindet sich ein kleineres, aber nicht weniger bedeutungsvolles Zifferblatt. Es ist ein Kalender, der sich über 4 Jahre erstreckt und dessen Inschriften uns einen Einblick in den Puls des hellenistischen Lebens geben. Dieses Zifferblatt verfolgte den Zyklus der panhellenischen Spiele, der wichtigsten sportlichen und religiösen Feste der antiken griechischen Welt. Im ersten Jahr des Zyklus markierte es die Olympischen Spiele in Olympia und die Isthmischen Spiele in Korinth. Im zweiten Jahr die Nemaischen Spiele in Nemea und erneut die Isthmischen Spiele. Das dritte Jahr war den Pythischen Spielen in Delphi gewidmet und das vierte Jahr brachte wieder die Nemaischen und Isthmischen Spiele. Diese Ereignisse waren weit mehr als nur sportliche Wettkämpfe. Sie waren heilige Feste zu Ehren der Götter, Anlässe für politische Versammlungen und kulturellen Austausch. Während der Olympischen Spiele herrschte die Ekecheiria, die heilige Waffenruhe, die es Athleten und Pilgern ermöglichte, sicher zu den Austragungsorten zu reisen. Der Mechanismus war also nicht nur ein astronomisches Instrument, sondern auch ein sozialer und kultureller Organisator. Er verband die Bewegungen der Himmelskörper direkt mit dem Rhythmus des menschlichen Lebens auf der Erde. Der Besitzer dieses Geräts konnte auf einen Blick sehen, wann die nächste Sonnenfinsternis zu erwarten war, aber auch, wann es an der Zeit war, sich auf die Reise zu den großen Spielen vorzubereiten. Diese Funktion macht das Gerät zutiefst persönlich. Sie zeigt, dass sein Zweck nicht nur in der abstrakten wissenschaftlichen Kontemplation lag, sondern auch in der praktischen Organisation des Lebens eines gebildeten und gesellschaftlich aktiven Griechen. Die olympische Uhr von Antikythera ist ein stilles Zeugnis dafür, wie untrennbar Himmel und Erde, Religion und Wissenschaft, kosmische Zeit und menschliches Ereignis in der antiken Weltsicht miteinander verwoben waren. Die schiere Komplexität des Mechanismus, seine fast unheimliche Präzision, hat unweigerlich zu Spekulationen geführt, die über die Grenzen der konventionellen Geschichtsschreibung hinausgehen. Es ist verständlich. Wenn wir mit einem Artefakt konfrontiert werden, das seiner Zeit so weit voraus zu sein scheint, ist es verlockend, nach außergewöhnlichen Erklärungen zu suchen. Theorien über verlorene Superzivilisationen oder gar außerirdische Technologie werden oft ins Spiel gebracht. Doch als Historiker müssen wir diesen Sirenenrufen widerstehen und das Objekt in seinem wahren Kontext betrachten. Der Mechanismus von Antikythera ist kein Beweis für außerirdische Besucher, sondern ein überwältigendes Zeugnis für den Gipfel menschlichen Einfallsreichtums. Er ist das Produkt einer ganz bestimmten Zeit und eines ganz bestimmten Ortes, der hellenistischen Welt des 2. Jahrhunderts vor Christus. In dieser Epoche erreichte die griechische Wissenschaft eine Blütezeit. Denken wir an Archimedes von Syrakus, dessen mechanische Erfindungen, von Kriegsmaschinen bis hin zu einem legendären Planetarium, selbst in der Antike berühmt waren. Denken wir an Hipparchos von Nicaea, den vielleicht größten Astronomen der Antike,
dessen präzise Berechnungen der Mondbahn mit ziemlicher Sicherheit in die Zahnräder des Mechanismus eingeflossen sind? Denken wir an die philosophische Schule der Stoiker auf Rhodos, die daran glaubten, dass der Kosmos eine rationale, göttliche Maschine sei. Eine Idee, die geradezu danach schreit, in einem mechanischen Modell abgebildet zu werden. Der Mechanismus ist keine Anomalie, die aus dem Nichts auftauchte. Er ist die logische Konsequenz aus Jahrhunderten babylonischer Himmelsbeobachtung, griechischer Geometrie und einer aufstrebenden Tradition des Maschinenbaus. Seine Existenz beweist nicht, dass die Alten Hilfe von den Sternen hatten. Sie beweist, dass ihre intellektuellen Fähigkeiten weitaus fortschrittlicher waren, als wir lange Zeit zu glauben wagten. Das Wunder von Antikythera liegt nicht in einer fantastischen Herkunft, sondern in der Erkenntnis, dass menschliche Hände und ein menschlicher Geist vor über 2000 Jahren in der Lage waren, den Kosmos in Bronze zu fassen. Trotz der unglaublichen Fortschritte in der Entschlüsselung seiner Geheimnisse müssen wir uns in aller Bescheidenheit eingestehen, dass der Mechanismus von Antikythera uns ebenso viel durch das lehrt, was er verbirgt, wie durch das, was er offenbart. Wir halten nur etwa 1/3 des ursprünglichen Geräts in unseren Händen, 82 korrodierte Fragmente aus Bronze. Der Rest ist entweder noch auf dem Meeresgrund, unwiederbringlich verloren, oder wurde im Laufe der Zeit zerstört. Diese Lücken lassen Raum für einige der faszinierendsten Fragen. Die größte Unbekannte betrifft die Vorderseite des Geräts. Wir wissen, dass sie die Bewegung von Sonne und Mond durch den Tierkreis zeigte. Aber was ist mit den 5 in der Antike bekannten Planeten? Merkur, Venus, Mars, Jupiter und Saturn. Cicero beschreibt ein ähnliches Gerät von Archimedes, das die Bewegungen all dieser Himmelskörper nachbildete. War der Antikythera-Mechanismus ebenso ambitioniert? Die mathematischen und mechanischen Herausforderungen, die komplexen rückläufigen Bewegungen der Planeten mit Zahnrädern darzustellen, sind immens. Forscher debattieren intensiv darüber, ob die vorhandenen Fragmente Hinweise auf ein solches Planetarium enthalten. Einige glauben, Spuren von Inschriften und Zahnradachsen gefunden zu haben, die darauf hindeuten, während andere zur Vorsicht mahnen. Die Rekonstruktion eines solchen planetarischen Getriebes, das in den begrenzten Raum des Gehäuses passen müsste, bleibt eine der größten Herausforderungen der Forschung. Und was war das für ein Gehäuse? War es eine schlichte Holzkiste zum Schutz der empfindlichen Mechanik? Oder ein kunstvoll verziertes Schauobjekt? Wer war der Besitzer? Ein Astronom, der es für seine Forschungen nutzte? Ein Philosoph, der damit seine Lehren über den Kosmos veranschaulichte? Oder ein wohlhabender Kaufmann oder Herrscher, der es als ultimatives Statussymbol besaß? Und wo genau wurde es gebaut? Rhodos, mit seiner Verbindung zu Hipparchos und Posidonius, bleibt der wahrscheinlichste Kandidat. Aber wir haben keine endgültige Gewissheit. Jedes Fragment ist ein Puzzleteil, aber das Gesamtbild bleibt unvollständig. Ein stiller Monolog, dessen Anfang und Ende wir nicht kennen. Wenn wir am Ende unserer Reise ankommen, lassen Sie uns einen Moment innehalten. Lassen Sie uns über die tiefere Bedeutung dieses Objekts meditieren, über sein wahres Erbe. Der Mechanismus von Antikythera ist mehr als nur ein antiker Computer. Er ist die physische Manifestation einer ganzen Weltanschauung. Er ist der in Bronze gegossene Glaube der Hellenen an einen geordneten, verständlichen und vorhersagbaren Kosmos. Für sie war das Universum keine chaotische Ansammlung von Ereignissen, sondern ein harmonisches System,
dessen Regeln durch Logik und Mathematik ergründet werden konnten. Dieses kleine Gerät war der Beweis. Es zeigte, dass die majestätischen Zyklen des Himmels, die Phasen des Mondes, die Bahnen der Sonne, das unheimliche Schauspiel einer Finsternis, nicht die willkürlichen Launen von Göttern waren, sondern das Ergebnis einer präzisen himmlischen Mechanik. Und indem es diese himmlische Zeit mit der irdischen Zeit der Olympischen Spiele verband, erklärte es, dass auch das menschliche Leben Teil dieser großen kosmischen Ordnung ist. Seine Wiederentdeckung hat unsere Sicht auf die Geschichte verändert. Wir dachten lange, dass eine solche mechanische Komplexität erst mit den großen astronomischen Uhren des europäischen Spätmittelalters über 400 Jahre später wieder erreicht wurde. Der Mechanismus zwingt uns zu der Frage, was ist mit diesem Wissen geschehen? War dies ein einsamer Gipfel des Genies? Oder gab es eine ganze Tradition solcher Instrumente, die im Dunkel der Geschichte verloren gegangen ist? Die Geschichte ist keine gerade Linie unaufhaltsamen Fortschritts. Sie ist ein Fluss mit vielen Armen, von denen einige versiegten, nur um Jahrhunderte später wieder an die Oberfläche zu treten. 2000 Jahre lang lag der Mechanismus in der stillen Dunkelheit der Tiefsee, ein schlafender Bote aus einer fernen Welt. Er ist eine Lektion in Demut. Er erinnert uns daran, dass es Zivilisationen gab, die auf ihre eigene Weise so brillant waren wie unsere. Er lädt uns ein, über unser eigenes Verhältnis zur Zeit und zum Kosmos nachzudenken. In unseren Händen halten wir Geräte, die unendlich viel leistungsfähiger sind. Aber haben wir noch dieselbe ehrfürchtige Verbindung zu den Zyklen, die unser Leben bestimmen? Das Erbe von Antikythera ist diese stille, beständige Frage über den Himmel, die Zeit und unseren Platz in diesem unermesslichen, wunderbaren Universum.